Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ah, da brauchen wir wieder die Werkbank dafür. Okay. Auch kein Problem. Müllköder. Schwein! Und wie merke ich, wenn da was dranhängt? Na, so wer ich's nicht merken. Trink. Ja, wie funktioniert das wieder? Alter! Hä? Boah, geil. Ich feier das grad voll. Wo ist der Puma? Hinweisversteck. Am Damm. Ja, sorry, ich feier das grad volle Kanne. Okay. Fackel nehmen. Nee. Warte mal. Birkenrinde. 10 Minuten. Der nächste Fisch hat angebissen. Voll geil. Aha! Alter, ich feier das grad volle Kanne. So, iss noch mal. Ich feier das grad voll. Fackel nehmen. Machen wir noch mal einen Liter Wasser. Eisloch frei. Ja, es dauert immer wieder ein bisschen, aber sei's drum. Wir haben Zeit, dass wir uns um andere Dinge beschäftigen. Voll geil, wart a bissel. Nein. Tu das weg. Alter, ist das geil. Hab ich noch 30 Minuten. Was tust weg, Madame? Super. Egal. Ja, ich muss mal ein bisschen mutiger werden. Ah. Den hat er. Deswegen hat die Musik jetzt so komisch eingesetzt. Egal. Bleib trotzdem hier. Geil. Ich feier das gerade richtig. Voll geil! Und das in diesem Abstand zur Hütte hin. Voll geil. Dich zerlegen wir bald. Mal schauen. Das einen Unterschied macht. 3 Prozent, ein bissel. Hoppala. Mach noch mal 2 Liter. Die letzte Kohle. Weißt was? Sei's drum. Aha. Ah, den gehen wir in der Früh an, beziehungsweise am nächsten Tag. Okay. Ich warte jetzt hier noch dieses Eisloch ab und dann werden wir unseren Charakter hinlegen, genau. Ich mein, das dauert zwar ein bisschen, bis man, ja, wenn man so doof ist wie ich, Das dauert zwar ein bisschen, aber es ist ja keine schlechte Idee. Was brauchen wir für die alles? Warte ein bisschen. Angelmarker. Zwei Stöcke und eine Werkbank. Okay, auch gut. Sehr gut. Birkenrinde. Trink den mal. Sehr gut. Kochen, Experte, geil. Geil, geil, geil. Ah! Scheiße. Jetzt hab ich den Fisch wieder reingehaut, gell? Na sicher, ich bin ein Trottel. Scheiße. Na, sei's drum. Machen wir in der Früh weiter. Okay, in der Früh haben wir was zu essen hier. Ich feier das grad voll. Ein bisschen. Ah, ich lass jetzt mal 12 Stunden. Scheiß drauf. Mehr wie eingehen können wir nicht. Geil. Und wieder mal ein Sturm. Ach, wie schön. Weißt was? Ich helf uns mal hiermit aus. Okay. Boah, 12 Kilo. Haben wir da jetzt überhaupt was? Doch, hammer. Lässig. Voll geil. Das hält aber wirklich gut hier heraus. Voll geil. Ich feier das grad voll. Ich hab immer nur Angst, dass ich ein bisschen zu mutig werd, weißt? Ein bissel. So. Ein bissel. ich keinen Brandbeschlag dabei? Natürlich. Platzieren. Mehr wie draufgehen können mer nicht. Dann fangen mer von vorn an. Geil. Alter, ich feier das grad, aber richtig. Ein bissel. Na, 10 Stunden, 10 Kilo. Oh. 4 Kilo. Drückt mir die Daumen, dass das funktioniert. Alter, ich werd gleich geil. Nein, anders. Da war ja noch ein Wolf. Wo ist der? Ah, der ist dort hinten. Risiko. Geil! Haben wir noch was? Nö. Weißt was? Wir werden das hier nutzen. Nö, brauchen wir nicht. Die legst weg. Geil. irgendwas herstellen? Nö. Was ist das, Mädchen? Der Tag war ja relativ erfolgreich. Gönn dir mal eine Tasse Tee. Ah, gönn dir mal eine Tasse Kaffee, so wollt ich sagen. Oder hab ich Kaffee gesagt? Ja, was weiß ich. Mir ist eigentlich tuttel. Ich feier das grad voll. Oh. Ja, sorry, dass das jetzt alles ein bisschen langwierig wird. Aber du siehst ja, ich kann momentan nicht anders. Weißt was, wir legen das alles mal ab. Und auch das Tierfett. So, eine Nacht noch. So, wie spät ist das? Haben wir das? Warte mal. Bevor ich dich... Ah, warte mal, das wollte ich noch hier auflegen. 45 Minuten. Haben wir nix mehr. Okay, wir haben jetzt hier eigentlich alles verkauft. Ja, hätten wir noch genug. Aber das passt schon. Die müssen wir zerlegen. Alter, ich feier das grad so richtig. Das Feuer lassen wir ausbrennen, sei's drum. Essen. So. Die Birkenrinde nehmen wir mit, die Fackeln lassen wir hier. Aufheben. Jetzt schau ich nur grad, was ein bissel mehr wiegt. glaub, wir werden dort vorn bald noch einen Wolf schießen. In ein paar Tagen. Das wird heute mir zu knapp mit der Nacht. Wir brauchen dringendst Munition für das Gewehr. Was ist denn das für ein Trottel? Naja. Ah, jetzt da. Schnell. Na, wir hören's ja zum Glück eh. Geil. Voll geil. Ich feier das grad so richtig. Ja, jetzt müssen wir dann schon langsam anfangen, die Karte erkunden. Und ja, die Stangenschleife, glaub ich, heißt die, die ist ein Riesenvorteil. Weißt du, das wird schnell kaputt. Wir müssen das dringendst und schnell verarbeiten. Warte, ich leg das alles mal hier ab. Los geht's. War irgendwo, warte mal, wir haben ja noch was eingesteckt. Wolfspelz. Dann brauchen wir die Gedärme hier. Die haben wir ja auch dabei, gell? Ja. Voll, voll geil. Na, bei der nächsten Aufnahme werden wir ein bissel was lernen. Geil, geil. Ich liebe es jetzt schon. So. Da sollte mer jetzt mal ein paar Tage auskommen mit dem ganzen Schwachsinn. Ich kenne den Takt dieser Melodie. Der Puma ist es noch nicht. So, hier rein. Und beim nächsten Mal, na, ich speicher jetzt mal so, ganz rotzfrech hier. Ich leg das alles mal ab. Na, machen wir so. Und beim nächsten Mal machen wir weiter. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß. Baba derweil.